lasst uns rübergehen zu den Thermofreunden. Hier können wir nämlich einstellen, was wir Warmwasser bzw. dann auch im Heizbetrieb haben wollen. Wir gehen also jetzt mal im unteren Bereich auf die Versorgung unseres Heizbetriebes. Das ist ein schönes Teil, um verschiedene Einstellmöglichkeiten parat zu halten. Es gibt also Übergangszeiten, solltet ihr den Regler auf 1 bis 2 stellen, mäßige Kälte 3 bis 5, starke Kälte 6 bis 7. Yep, das ist im Niedertemperaturbereich mit einer Vorlauftemperatur bis zu maximal 75 Grad Celsius. Wenn ihr höher fahrt, also auf 90 Grad, dann gibt die Regler Übergangszeit 1 bis 3, mäßige Kälte 4 bis 6 und die starke Kälte ist dann bei 7 und 9 anzusehen. Wenn ihr nicht wisst, welche Vorlauftemperatur ihr fahrt, dann probiert es einfach aus, was dort angebracht ist oder nicht. Das macht nämlich sozusagen eure Heizkörper einfach wärmer oder nicht so warm und dann könnt ihr dort bestimmt einen Mittelwert für euch selber erfahren.